Make Socialism Great Again. Das ist die Hauptlosung der MLPD für diese Bundestagswahl. Stefan, eine englischsprachige Losung ist doch etwas ungewöhnlich für einen Wahlkampf, oder? Ich habe das bei keiner anderen Partei gesehen. Das stimmt, das ist etwas ungewöhnlich, aber es setzt ja polemisch an den Hauptslogan von Trump an. Make America Great Again. Und das ist eigentlich international relativ verbreitet. Wir wollen tatsächlich bei diesem Wahlkampf den Sozialismus ein neues Ansehen verleihen und deswegen haben wir uns für diesen Slogan entschieden. Was meint die MLPD jetzt genau, wenn sie sagt, sie will den Sozialismus wieder groß machen? Ja, der Sozialismus hat ja bekanntlich 3 Seiten. Das erste ist der wissenschaftliche Sozialismus, in dem fundierter gesellschaftlicher Kritik geübt wird. Das zweite ist die international revolutionäre Arbeiterbewegung, die Praxis des Sozialismus heute ist. Und das dritte ist der Sozialismus als Zielvorstellung der neuen Gesellschaft, die wir erkämpfen wollen. Wissenschaftlicher Sozialismus? Wie kann ich mir das genau vorstellen? Habt ihr jetzt ganz viele Seminare geplant? Nein, Marx und Engels haben den wissenschaftlichen Sozialismus begründet, gegen eine Tendenz, den Kapitalismus nur oberflächlich zu kritisieren. Arm, reich und die Leute leben im Dreck und was weiß ich. Die haben festgestellt, dass also genauso wie in der Natur auch in der Gesellschaft gesellschaftliche Gesetzmäßigkeiten wirken. Und man muss die ganzen Probleme, die der Kapitalismus und auch heute der Imperialismus hervorgebracht hat, auf seine Gesetzmäßigkeiten zurückführen. Das heißt, wir müssen nicht einfach nur sagen, die Leute sind arm und die Umwelt wird zerstört, sondern wir müssen auch sagen, warum das so ist. Sonst wird überhaupt nicht klar, dass wir eine neue Gesellschaft brauchen. Zum Beispiel diese Umweltfrage. Da kann man doch sagen, ich esse künftig nur noch vegan oder ich achte ein bisschen drauf, dass die Bienen nicht sterben. Oder ich gehe der Sache auf den Grund und stelle fest, dass in der heutigen Zeit der internationalisierten kapitalistischen Produktionsweise im Grunde bei Maximalprofite von den Monopolien nur noch möglich sind, wenn sie die Umwelt zerstören. Das ist eine Gesetzmäßigkeit. Deshalb kann auch die globale Umweltkatastrophe nur gestoppt werden durch eine gesellschaftliche Veränderung, durch eine neue Gesellschaft, in dem diese Gesetzmäßigkeiten nicht mehr wirken. Und dasselbe gilt auch für den Krieg. Ne? Dann kann man nicht sagen, wir sind gegen den Krieg. Wir wollen jetzt keine Waffen mehr liefern, dadurch wird aber der Krieg nicht beendet. Denn dem Krieg liegt ja Gesetzmäßigkeiten zugrunde. Heute ist es im Imperialismus vor allem ein ungeheurer Konkurrenzkampf um die Weltmärkte, um neue Einflusssphären, um Rohstoffe. Und dieser Konkurrenzkampf wird, wenn er ökonomisch nicht mehr ausgetragen werden kann, politisch, militärisch ausgetragen. Das ist eine Gesetzmäßigkeit des Imperialismus, die erst verschwindet, wenn das imperialistische Weltsystem nicht mehr existiert. Und deshalb ist es wichtig, wissenschaftlicher Sozialismus bedeutet, den Kapitalismus grundsätzlich zu kritisieren und nicht nur in seinen oberflächlichen Erscheinungsformen. Das heißt, der wissenschaftliche Sozialismus ist wirklich auch so eine Grundlage, um den Kapitalismus richtig kritisieren zu können, ne? Ja. Und du hast jetzt ja auch von der internationalen Arbeiterklasse gesprochen. Da wissen wir ja auch, dass die MLPD viel auf die hält. Aber was hat die jetzt genau mit unserem Wahlkampf in Deutschland zu tun? Der Sozialismus existiert ja auch in der Praxis, in der praktischen Entwicklung der Arbeiterbewegung, in unserer Parteiarbeit, in der internationalen Solidarität, in den Befreiungskämpfen. Überall ist dieser sozialistische Gedanke in der Praxis vorhanden. Ja, und wenn unsere Partei arbeitet, dann hat sie eine bestimmte Parteikultur. All das gehört zum praktischen Sozialismus dazu. Und im Wahlkampf werden wir auch mit unseren Alleinstellungsmerkmalen arbeiten und die MLPD für alle Leute sichtbaren Vorteilen propagieren. Da gehört ja nicht nur Argumente dazu, sondern da gehört auch dazu, wie man sich praktisch verhält. Wir haben zum Beispiel eine Solidarität mit dem palästinensischen Volk und wir haben zum Beispiel jetzt beteiligen uns jetzt an einem Projekt der International United Front in Gaza, ein Krankenhaus wieder aufzubauen. Und die Leute sehen, wie wir da arbeiten. Bei Volkswagen waren sehr große Kämpfe jetzt, gewerkschaftliche Kämpfe. Und wir haben auch vertreten, dass man den gewerkschaftlichen Rahmen durchbrechen muss.
um die Klasseninteressen mehr zum Ausdruck zu bringen. Ne? Weil in den gewerkschaftlichen Kämpfen haftet immer so eine bestimmte Rücksichtnahme auf die Kapitalisten mit und an. Und wir wollen ja eigentlich, dass die Arbeiter ihre Klasseninteressen zum Ausdruck bringen. Zum Sozialismus gehört auch das Wechselverhältnis von revolutionärem Parteiaufbau und überparteilichen Selbstorganisationen. Weil die haben ja auch Interessen, die über den Kapitalismus hinausgehen. Also überall wirkt dieser Sozialismus hinein in der Praxis und das muss in dem Wahlkampf auch zum Ausdruck gebracht werden. Ne? Und der Sozialismus ist nicht einfach eine Idee, da ist auch eine Praxis und wir erleben diese Praxis. Ne? Also man darf die Praxis des Sozialismus nicht so eng sehen, sondern alles, was um die Befreiung der Menschheit berührt, von kapitalistischer Ausbeutung, Unterdrückung, Umweltzerstörung und Krieg, gehört eigentlich hier dazu. Das heißt aber auch, dass es irgendwie so eine richtige Gegenbewegung zu diesem America First, Deutschland zuerst, was jetzt ja gerade auch von den Faschisten verbreitet wird, ne? Ja. Jetzt ist aber so, müssen wir uns auch nichts vormachen, ne? Bei den einen Leuten hat der Sozialismus heute auch noch ein großes Ansehen, aber bei vielen herrschen auch Vorbehalte gegenüber, die sehen ihn etwas skeptisch. Wie wollt ihr damit umgehen? Na gut, der Sozialismus ist natürlich unsere Zielvorstellung, der Sozialismus, Kommunismus. Wir wollen die kapitalistische Ausbeutung und Unterdrückung von Mensch und Natur überwinden. Und dazu gehört natürlich, dass wir uns auch kritisch mit den bisherigen Erfahrungen der sozialistischen Gesellschaft auseinandersetzen. Wir haben ja den Sozialismus in der sozialistischen Sowjetunion schon gehabt. Wir haben in China den Sozialismus unter Führung von Mao Zedong gehabt. Wir haben im sozialistischen Aufbau in verschiedenen Ländern nach dem Zweiten Weltkrieg gehabt. Ein sozialistisches Lager ist da entstanden. Aber es hat auch dort Fehler gegeben, die letztlich dazu geführt haben, dass diese sozialistischen Länder Farbe gewechselt haben und wieder zu kapitalistischen Ländern restauriert wurden. Und deswegen ist es sehr wichtig, sich damit auseinanderzusetzen und nicht einfach sagen, Sozialismus ist unser Ideal, sondern wir müssen ja sagen, was sind denn die Vorzüge des Sozialismus? Und das ist erst einmal das Entscheidende, dass der Sozialismus dem Kapitalismus überlegen ist. Der Kapitalismus funktioniert ja überhaupt nicht mehr. Ne? Da gibt es ja nur noch Krisen. Es gibt ja überhaupt nichts, was nicht in Form von Krisen in Erscheinung tritt. Ne? Der Sozialismus kennt solche Krisen nicht. Ich will das immer an dem Wohnraum deutlich machen. Die Leute finden heute keine günstige Wohnungen mehr in den Städten. Da stellt die Regierung eine Forderung auf, 400.000 Wohnungen zu bauen, und das macht keiner. Warum? Weil Wohnungen nur gebaut werden, wenn damit bei Maximalprofite rauskommen. Ja? Im Sozialismus, der sozialistischen Planwirtschaft, werden 400.000 Wohnungen geplant und die werden dann auch durchgeführt. Oder bei der Umwelt, da kannst du noch so viel moralische Forderungen stellen, wenn die Umwelt zu schützen. Der Kapitalismus wird diese Umwelt nicht schützen. Wenn der Kapitalismus nicht genügend Profite aus der Umwelt schützen, wie zum Beispiel durch Solaranlagen oder Windkraft oder was, ne, oder dann macht er das wieder rückgängig. Man sieht das gerade unter der Einführung von E-Autos. Eigentlich eine sinnvolle Angelegenheit, die aber gestockt hat, nachdem man die Förderung hier in Deutschland eingestellt hat, ne. Dort, wo sie gefördert werden, wie zum Beispiel in China oder in Skandinavien, da hat es ziemlich zugenommen, aber hier hat es gestockt und hat sogar richtige Krisen verschärft in der Autoindustrie. Und das zeigt auch, dass solche Vorhaben einfach Wunschträume bleiben, solange nicht die Macht in der Hände der Arbeiterklasse ist und ihrer Verbündeten, die tatsächlich eine Politik im Interesse der Bevölkerung und zum Schutz der natürlichen Umwelt durchführen. Das ist doch im Kapitalismus gar nicht denkbar. Deswegen brauchen wir doch eine neue Gesellschaft. Und daraus leitet sich auch die Überlegenheit ab. Ne? Es ist doch überlegene Denkweise, wenn die Massen für sich und ihresgleichen kämpfen, als wenn sie immer nur getrieben werden und wenn sie nicht mehr gebraucht werden sie entlassen und so weiter und so fort. Wir haben doch heute eine Situation, wo nichts mehr richtig funktioniert und alles in Frage gestellt wird. Daraus muss ich doch Schlussfolgerungen ziehen. Natürlich hat es im Sozialismus auch Verwerfungen gegeben. Man muss immer sehen, dass sowohl in der Sowjetunion als auch China sind eigentlich in Ländern entstanden, die sehr rückständig noch waren oder noch unterentwickelt waren. Eigentlich eine ungünstige Entwicklung für den Sozialismus. Also wenn man mal denkt, der Sozialismus ist ja der nächste Schritt vorwärts vom Kapitalismus. Ne? Aber in Russland war zum Beispiel der Kapitalismus noch gar nicht entwickelt.
Da gab es ein paar so industrielle Zentren wie St. Petersburg, Moskau und so weiter, aber ansonsten war das eine Landbevölkerung, eine Bauernschaft. Der Zarismus war eine Landangelegenheit. Und deswegen ist es wichtig, dass man weiß, dass der Sozialismus unter den Bedingungen sehr schwierig war. Und dann die Sowjetunion war auch das erste sozialistische Land. Der Sozialismus funktioniert ja eigentlich erst richtig, wenn es tatsächlich eine vereinigte sozialistische Staaten der Welt gibt. Jetzt musste aber die Sowjetunion allein anfangen mit dem Sozialismus. Da waren viele Kompromisse mit den Kapitalisten notwendig. Am Anfang hat man sogar eine richtige Kampagne gemacht. Die neue ökonomische Politik hat Zugeständnisse gemacht, damit sich erst einmal die Wirtschaft entwickelt, auf kapitalistischer Grundlage. Da wurde nicht der Sozialismus wieder abgeschafft, aber unter Kontrolle der Diktatur des Projats wurde auch gefördert, dass Kleinunternehmer und Unternehmen wieder tätig werden und das Land aufbauen, damit die Leute erstmal was zu essen haben, damit die Leute leben können, damit sie wohnen können und so weiter und so fort. Das heißt, die Leute müssen ja leben, die müssen essen, die müssen arbeiten. Und man muss auch wissen, das sind Millionen von Jugendlichen, sind durch diesen Ersten Weltkrieg entwurzelt worden, verarmt, die rannten auf der Straße herum, völlig unstrukturiert, die alle in die Gesellschaft zu integrieren, zu einer gesellschaftlichen Kraft zu machen. Da gehört eine ungeheure Anstrengung dazu. Und da waren auch Kompromisse da, vor allem in der Frauenfrage. Da wurden sehr weitgehende Rechte für Frauen entwickelt. Ne? Ja, das musste zum Teil wieder rückgängig gemacht werden, weil die Leute gar nicht verstanden haben. Ne? Und hier muss man wissen, diese Kompromisse, da muss wissen, dass es ein Kompromiss ist, und dann muss man aber darauf achten, dass mit dem Fortschreiten der Gesellschaft, mit der Entwicklung des sozialistischen Bewusstseins und mit der Entwicklung des Sozialismus als materielle Gesellschaft natürlich wieder Fortschritte gemacht werden können. Und das alles ist nicht unkompliziert. In der Sowjetunion hat es dann aber auch mit der Entwicklung des Sozialismus auch eine Erscheinung gegeben, die nicht die alte Bürokratie, sondern eine neue Bürokratie entstanden ist. Eine Bürokratie in der Wirtschaft, in der Parteiführung, im Staat. Lenin bezeichnet jetzt die Bürokraten mit einem Parteibuch in der Tasche, die aus ihren Funktionen bestimmte Privilegien abgeleitet haben, die ihre Funktionen mit einer bestimmten Denkweise durchgeführt haben, einer kleinbürgerlichen, bürgerlichen Denkweise, Karrierestreben, besseres Leben wie die anderen, ja, mehr Verdienst und so weiter. Ne? Am Anfang wurde das in der Sowjetunion noch gedeckelt, indem man zum Beispiel Parteifunktionäre hatten ein Parteimaximum. Ne? Das wurde dann abgeschafft Anfang der 30er Jahre. Meines Erachtens ein großer Fehler. Das führte dazu, dass plötzlich Funktionäre doch viel mehr Einkommen hatten als normale Bürger des sozialistischen Landes und so weiter. Also wir müssen uns im Klaren darüber sein, dass über diese kleinbürgerliche Denkweise auch die Idee des Sozialismus diskreditiert wurde und auch eine kleinbürgerliche Denkweise in der Gesellschaft Fuß fassen konnte, die eigentlich den sozialistischen Idealen entgegenstand. Und das hat sich dann im Grunde genommen letztlich so weit entwickelt, dass diese kleinbürgerlichen Bürokraten letztlich die Macht erringen konnten 1956 und eine Diktatur der bürokratischen Kapitalisten entstanden ist, die alle Grundsätze des Sozialismus über Bord geschmissen haben und einen Kapitalismus neuen Typs in Gang gesetzt haben. Und das hat natürlich auch in der Sowjetunion angefangen. Das hat sich dann auf die sogenannten RGW-Länder ausgebreitet und auch nach dem Tod Mao Zedongs ist das sogar auf China übergegriffen, sodass wir heute eine Situation haben, wo es kein sozialistisches Land mehr gibt. Entscheidend ist die Schlussfolgerung zu ziehen, dass wir diese Frage der Denkweise und der Kontrolle der Denkweise von führenden Leuten höchste Aufmerksamkeit widmen müssen. Unsere Funktionäre müssen bescheiden sein. Sie müssen dem Volke dienen und nicht in erster Linie ihren eigenen Privilegien oder ihren eigenen Vorteilen willen, ne? Sondern sie müssen sich einsetzen. Sie müssen ihr ganzes Können und Wissen einsetzen, damit die Gesellschaft vorankommt. Und diese Denkweise, wenn die Funktionäre nicht haben, dann verbreitet sich das auch unter der breiten Massen, ne? Und das fängt schon damit an, dass man dann sagt, ja, meine Kinder müssen es besser haben, die müssen man auf die höhere Schule und so weiter, die müssen nicht Arbeiter werden. Und das war in der Sowjetunion auch der Fall. Da waren dann plötzlich viele Kinder von Funktionären, die sind auf die Hochschule und dann wurden sie gleich Funktionäre, die haben da noch nie gearbeitet. Ne, das haben wir ja hier in Deutschland auch. Ne?
Und die waren auch sehr anfällig für diese kleinbürgerliche Denkweise, eine kleinbürgerliche Lebensweise. Und das hat den Sozialismus zerstört und das Problem der Denkweise wurde nicht richtig positiv gelöst. Das ist eine der wichtigsten Schlussfolgerungen, die die Partei gezogen hat aus der Restauration des Kapitalismus und den Sieg des Revisionismus über den Sozialismus. Und deswegen nennen wir uns auch Partei neuen Typs, weil wir diese Frage schon in den Parteiaufbau der größte Bedeutung beimessen. Dass wir bescheidene Funktionäre haben. Ne? Wir haben ein Parteimaximum für führende Funktionäre. Bei uns verdient der Parteivorsitzende nicht viel mehr wie der Hausmeister in der Horst, überhaupt nicht mehr, weniger wie der Hausmeister. Ne? Und das ist entscheidend, dass wir Schlüsse heute schon ziehen. Ne? Und unsere Mitglieder sind auch verpflichtet, sich mit den Massen zu verbinden und nicht einfach nur die Leute zu belehren und so weiter, sondern sich richtig zu verbinden und eine praktische Solidarität zu leisten und auch zuzuhören, was die Leute sagen. Ne? Also das sind alles Schlussfolgerungen, die man ziehen musste, um dem Sozialismus ein neues Ansehen zu verschaffen. Und im Wahlkampf müssen wir das systematisch tun, weil der Sozialismus, da gibt es immer noch diese Vorstellungen, also die eine Vorstellung ist die, den Sozialismus so ein Bilderbuch ideal darzustellen, wo alles schon klappt, den Klassenkampf im Sozialismus zu begreifen, der da immer noch stattfindet zwischen dem Alten und dem Neuen, zwischen den kleinen Bürokratie und den sozialistischen Idealen und so weiter. Und auf der anderen Seite die Geringschätzung der Problematik, ne? Oder auch diese weltanschauliche Seite. Ne? Und wichtig ist halt, wenn die sozialistische Gesellschaft ihre ideologisch-politische sozialistische Grundlage verliert, dann wird sich auch die Gesellschaft zum Kapitalismus verändern. Und all diese Dinge sind heute schon sehr wichtig. Unsere Partei ist eine Partei, die sehr viel Wert darauf legt, dass unsere Mitglieder selbstständig denkende und handelnde Menschen sind, die das selbst verstehen und nicht einfach nur sagen, das machen, was die Funktionäre ihnen dann das beauftragen, sondern die auch selbst mitdenken, selbst Vorschläge, selbst mitdiskutieren. Wir sind eine Partei, die nicht hierarchisch aufgebaut ist, wo da von oben nach unten, sondern wo auch der Basis höchste Bedeutung beigemessen wird und diese Dialektik zwischen Führung und Basis auch grundlegend für eine Partei neuen Typs. Ne? Also das heißt, wir müssen mit unseren Freunden ein bisschen werben und nicht nur politische Losungen und Forderungen aufstellen, sondern wir müssen schon die Gesamtheit unserer Arbeit darstellen. Und darum geht es bei dieser Umsetzung dieser neuen Hauptlosung. Vielen Dank, Stefan. Also man merkt richtig, Make Socialism Great Again, das ist eine Losung, die ist wirklich mit Leben gefüllt, ne? Also zum einen wird hier deutlich, Sozialismus, der muss erstmal wieder groß gemacht werden. Aber auf der anderen Seite ist es auch keine Frage, die wir irgendwie in die ferne Zukunft verlagern. Also in der internationalen, in der revolutionären und Arbeiterbewegung ist er ja in Theorie und Praxis bereits heute allgegenwärtig. Mhm. Und ja, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich hoffe natürlich, dass ihr auch heute etwas aus dem Gespräch mitnehmen konntet und freue mich deswegen besonders doll auf eure Meinungen und Fragen in den Kommentaren. Wir haben wieder eine Playlist mit allen Hintergrundgesprächen unter dem Video verlinkt und wir freuen uns aufs nächste Mal.